So, wie schaut's denn aus? Hinten is er. In Position. Da hinterm Eck. Der Blödmann. Was mit dem, den Komiker? Bin unterwegs. Bin unterwegs. Ich bin hier. So, wir müssen jetzt gradaus. 8 Meter. Ja gut, mitten durch, gell. Geht immer. Schon unterwegs. Ja, Sir. In Bewegung. In Position. Bin unterwegs. Ich bin hier. Halte die Position. Pass auf, gsagt hammer, links herum. Was sagt er denn? Da was los? Unterwegs, Captain. Verstanden. Bin unterwegs. Mitchell, was hast du erwartet? Du bist kein Gegner für Aguila Siete. Mensch, halt die Schnauze. In Position, in Bereitschaft. Die Prügel gibt's später. Verdammt! Mitchell! Oh. Mitchell, wie ist Ihr Status? Ja, Mann, Herzinfarkt. Ein Captain liegt verwundet. Er macht sich aus dem Staub. Carlos verlässt den Bereich. Der hat aus unerklärlichen Gründen von die Socken gehaut. Verdammt, Mitchell. Es tut mir echt leid, aber es ist noch nicht vorbei. Verstärkung ist unterwegs zum Plaza del Ángel. Sie müssen jedoch erst ein Nachschubdepot erreichen. Schon unterwegs. Bin unterwegs. Ich würd eigentlich grad auf die Speisekarten schauen. Dann hat er umgehaut. Ja, Sir. In Bewegung. Feuerschutz. Roger. Ich gebe Deckung. Ja, pass auf. Da dürfte noch einer rumflitzen. Feuerschutz. Ja, da hast du den hingemacht. Bin unterwegs. Bin unterwegs. Schon unterwegs, Sir. Mister Rebell? Wieder daheim? Ziel gesichtet. Hier. Schon daheim, gell? Die dumme Sau. Der will mich überraschen. Ja, Sir. In Bewegung. Ich bin hier. Ey, wie schaut's denn aus? Unterwegs, Sir. Hier, du. Der hat eine freie Schussbahn. Kann sich austoben. Bin unterwegs. Unterwegs, Captain. In Position. In Position. Kontakt. So, er rutscht da rum. Profi-Rutscher. Ja, Sir. So, bei Kirkland. Hier, du. Am Rua de la Luna. In Position, in Bereitschaft. Da gibt die Doten. Wart emal. War das der hinten im Eck? Ja, pass auf, sehn du ich koan. Bin unterwegs. Feindlicher Beschuss! Deckung! In Position, in Bereitschaft. Du, geh, Bruder. So, pass auf, da hinten hat mer zerbröselt. Ich vermute mal en Sniper. Ja, bin da hinten drauf, okay? Das heißt, der misst irgendwo vom Fang geschossen haben. Sag ich mal. Scheiß drauf. Probieren wir nochmal. Denk mal schon. Bin unterwegs. Bin unterwegs. In Position. Verstanden. In Position. Ja, Sir. In Bewegung. Mitchell, was hast du erwartet? Du bist kein Gegner für Aguila Siete. Ja, Mann, Schnauze. Ich bin hier. Das können wir später auch noch ausdiskutieren. Schon unterwegs. Der feindliche Sniper. Wo der Lump? Deckung, Scharfschütze! Roger, Stop! Unterwegs! Bruder, geh mal da. Bewegung abgeschlossen! Hier ballert der Typ. Bin unterwegs. Schon unterwegs, Sir. Abschuss bestätigt! Negativ. Pass auf, die hat er zerlegt. Die hat er drum. Da liegt er. Ja gut. In bester Rambo-Manier. Unterwegs! In Position! Ich gebe Deckung. Angegriffen! Scheiße! Gegner in Sicht! Oida. Toter Braun. Du bist gleich tot. Verstanden. In Position. Könnt ein bissje heikel werden. Wer schaut dann do rum? Scheiße. Schweizer mal Kinder, gell? Ja, Sir. In Bewegung. Kirkland, sei mir. Frag se mal. In Position, in Bereitschaft. Ach so, keiner do, oder wie? Bin unterwegs. Ja, Sir. In Bewegung. Ich bin hier. Pass auf, der Abwurfpunkt. Gibt da was? Feuerschutz, Roger. Feuerschutz, Roger. Feuerschutz. Mona, Augen auf. Beim Schlussverkauf. So, da ist er. Ich mein, da gibt's ein bissje Munition und einen Speicherpunkt. Pass auf, Granaten. Brauch ich einen Raketenwerfer? Nicht, oder? Captain, wir haben die Bestätigung, dass Carlos Vogel auf der Plaza del Ángel gelandet ist. Wir müssen annehmen, dass er sich zur Botschaft begeben hat und die Codes dort überträgt. Sie müssen Carlos aufhalten und den Football finden, bevor er die Übertragung beendet. Der Football. Den such ich schon länger und find ihn grad nicht. Pass auf, die verbündeten Truppen. Die Frage. Da oben? Oder da vorn rundum? Wobei, bleibt sich gleich. Das ist also 90. Ich glaub, das ist ein bissje heller, oder? Da seh ich mehr. Bin unterwegs. Schon unterwegs, Sir. Bin unterwegs. In Position, in Bereitschaft. Ich bin hier. In Position. Okay, Mann. Verbündete voraus. Du Sniper, geh mal wieder da. In Bewegung. Oder freie Schussbahn. In Position. Feuerschutz. Bin unterwegs. In Ordnung. Angriff. Ziel gesichtet. In Position, in Bereitschaft. Abschuss bestätigt. Eliminiert. Bumm, geht rund. Captain, stehen unter Feindbeschuss! Unterwegs, Captain. Also, mir rennt rum wie ein aufgescheuchtes Hendl. Ja, damit oder wie? Ich kleinen Arsch aus dem Braun. Alter. Da ist er, Carlos. Hat er mehr auf Lager? War das alles? Aber ich befürchte, das Schlimmste kommt noch. Wie in den meisten Fällen. Aha. Ein schießwütiger Rebell. Kann ich auch nicht so erwarten. Verstehe. Im Genießt. So, wegdroschen, schon, oder? Tät ich sagen.